Hawidere und schön, dass ihr wieder da seid zu Life in the Woods Minecraft. Wir sind mal wieder auf dem Weg zu unserem kleinen Wachturm. Aber wir brauchen erst mal 100 Jahr, bis wir wieder zurückfinden, weil ich fünfmal falsch lauf. Ich keine Rolle mehr hab. Oh, Kokosnussgarnelen. Wow, die bringen ja richtig viel. Puh, ich hab noch gar keine Kokosnüsse gesehen. Da muss ich, glaub ich, auf so einer Insel sein. Es gibt doch normal so Palme, ne, oder nicht? Jetzt haben wir fast at home. Scheiße. Vor allem müsste irgendwo unser Turm sein. Jo. Da müsste das sein eigentlich. Da so, irgendwo da. Da ist er. Tintenfisches. So, hoppala. Hier rein, da rein. Guten Tag. Kann man da einen Rüstungsständer bauen schon, oder? Rüstungsständer. Ui, da brauchst du viel dafür. Eisenbarren. Finde den von Minecraft schon cooler. Nehmen wir gleich mal kurz das Eisen da raus, weil das ganze Essen und so, das müsste man anders machen. Dann stellen wir unsere alte Rüstung da dabei hin. Wo stellen wir die hin? Ah ja, die müssen wir wieder umstellen. Auf Smooth. Ah, okay, so geht das. Wahrscheinlich wegen dem Ding. Ich will jetzt mal kurz schauen, ob das Schwert da genauso dünn ausschaut. Was mich einfach stört, dass du die Verzauberungen nicht siehst. Das finde ich schon ein bisschen schade. Brauche ich jetzt auch nimmer, ne? Ist schon ein bisschen Schmarrn, dass das Redstone auslöst, oder? So viel zum Essen. Müssen wir die Kohle runter. Kohle, Kohle, Kohle. Da ist noch ein bisschen Kohle. Im Leben gibt es so vieles, was man nicht tun soll. Der Öffentlichkeit in der Nase bohren, Badezimmer-Selfies ins Netz stellen, beim Schwimmen Snacks essen, so viele Einschränkungen. Aber mit einem dreimonatigen Testabo von Premium kannst du genau das tun, was du willst. Skippe jeden Song, hör nur deine Lieblingssongs, wann du willst. Du allein gibst den Ton an. Tippe aufs Banner, um mehr zu erfahren. Ich hab jetzt eigentlich nur die Fackel do widder rausgekriegt, ne? Wär aa net so geil. Ah, mir gar ko Chest oder was? So kenne mer gar net mache. So, un do jetzt mol den ganzen Crap rei, was ich jetzt net grad brauch. Des sin Fackeln. Fackel. Na, des sin Kerzen. Des geht drauf, des geht drauf, des geht drauf. Des sin noch viel Sache zum Wegschmeißen. So, des, des, des. Ja, ich hab des aa schun mol alles so gekriegt, awwer halt. What the fuck, was bringt denn des alles? Schau des mol a. Herzhafte leichte Mahlzeit. Herzhafte leichte. Oida. Tofu. Ich muss kurz mei Inventar mol ausleeren insgesamt, bevor ich do weitermach, weil sonst. Brauch ich net, brauch ich net, brauch ich net. Brauch ich net. Gut. Ja, des passt grad überhaupt net. Was is jetzt alles zum Essen, Alter? Zumindest der Blaubeerkuchen, der bringt net so viel wie des do. Generationshändchen, wahrscheinlich. Un Kisten is voll. An dem was vorne, nee, is mir wurscht. Die hammer extra eingeordnet. Die meisten Sachen dazwischen. Do eins. Dann Salz hammer nochmal aa irgendwo. Do. Oh, des is so cool. Schaut ja von mir anders aus. Interessant. Wurscht. Blauschiefer braucht doch kein Mensch, Alter. Des braucht doch kein Mensch, des Blauschiefer, oder? Hat sogar net jemand auf den braucht. Hallo? Brauch ich net, brauch ich net. Ey, wieder oben do hab ich alles am scheiß Ding, Alter. Is vorher wieder aufgesammelt oder was? Geilo. Brauch ich aa net. Brauch ich net, brauch ich net. Brauch ich net. So. Was, des schaut irgendwie komisch aus, so. Wie gesagt, ich tu vielleicht en annern Shader rein. Ja, des is mehr als nervig. Die hat öfters so Bugs, die. Schaut zwar cool aus, die Sildurs, aber ich glaab, da lieber Sonic Ether rei. Ja, der war schon vor 5 Jahren gut. Ich hab einfach zu viel von dene Gärten inzwischen. So, jetzt müssen wir alle haben. Der wird nimmer viel herin sein. Was ist das? Das. Die machen wir alle da auf für die Vagels. Die schneiden wir einmal ein. Die können wir nämlich einladen. So. Jetzt müssen wir mal schauen, ob wir so eine schon vielleicht haben. Gelbe Beere. Ich glaab nämlich net. Pfeifenbaum muss der auch wieder rein. Alter, das ist mega geil einfach. Ja, jetzt von den kleinen doch hin, das Eisen. Ah, das ist nicht refined, ne? Dann weiß wieder rauf, das da hier. Ein guter Stork. Hallo. Dann gehen wir nach vorne. Hauen wir das in den Ofen rein. Bam, bam. Gut. Den nehmen wir da rein. Ist da. Da muss man Schüssel raus. Dann werde ich Sachen da umschüsseln. Wieder normale Fackeln draus machen. Meine Fresse. Das sind Kerzen aus Holz. Muss man nicht verstehen, oder? Muss man nicht verstehen. So. Jawohl. Gehen wir ins Bett. Schauen wir dann weiter. Können wir mal gescheit hier sitzen. Puh, ja. Schöner Tag. Erstmal frühstücken. Ah ja, so schön. Frühstück. Und ein bisschen Reis noch dazu. Das schmeckt, ey. Mega cooles Schwert. So. Kann man jetzt noch ein paar so Schienen legen? Wenn wir schon dabei haben. Also, wir haben ja nicht dabei, aber jetzt mal alles hier rausgenommen, was wir so haben. Wie viel lossen? Zwa, vier, sechs. Nee, das, die hab ich doch gemacht. Zwa, vier, sechs. Jetzt weiß ich wieder, warum ich das brennt hab. Dass ich den Kack da machen kann. Das war das eigentlich gedacht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Schauen wir, ob's das is. Drei. Eins, zwei. Geil, funktioniert nicht, weil das ein halber Block is. Alter, ich komm nicht mehr hin. Doch. Muss ich mal das anders machen. Probieren wir also, ob wir bis daher durchkommen. Ohne den. Muss ich anders machen, wart mal. Hä? Warum kann ich nicht da drauf da? Hallo? Hä, bin ich jetzt blöd? Ich kann da überall hin, bloß nicht da, wo ich hin möcht. Das da? Hä, das geht doch nicht. Premium klingt Musik noch besser. Das wird echt verkehrt. Weil du deine Songs direkt abspielen kannst, auch offline und ohne Werbung. Weil du direkt zu dem Song springen kannst, den du hören willst. Weil du deine Das ist ja totaler Schwachsinn, weil wenn du den oben drauf machst, dann kannst du instant so machen. Und dann kann er sich abstoßen und so nicht. Hä? Bin ich jetzt blöd? Vergangen. Wieso geht das nicht? Alter, ist das ein Kack schon wieder, hey. Was, da baut man sich Dinger, Schienen. Oder baut man halt Schienen, wo man weiß, dass das geht. Ich kann ja nicht mehr am Boden sitzen, ne? Das sind normale Steinziegel. Das ist ein ganz normaler Knopf. Typisch Minecraft halt wieder mal. bringt halt überhaupt nix, ne? Ei, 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 ei. Ja, das schafft er leicht. Schafft er ja leicht. Da mache mer jetzt trotzdem aa hier. So. Das waren jetzt 42 Schienen, Alter. Schaue mer mal. Wird schon langsam, Alter. Muss mer schon e paar einbauen. Zwei, vier, sechs, acht. Zwei, vier, sechs, acht, 10. Das. Zwei, vier, das is schon bestimmt. Zwei, vier, sechs, acht, 10. Zwei, vier, sechs, acht, 10. Zwei, vier, sechs. Und der weiter noch schnell hier. Ne? Dann probieren wir das mal so Stück für Stück machen. Da können wir nämlich einmal an. Siehste. Lauft schon. Gut. Dann, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.